Tja, so sei es nun. Viel Glück. Das ist die Bushaltestelle. Was ist mit der Talentshow? Vergiss endlich diese Talentshow. Du hast kein Talent. Hier, nimm das. Was ist das? Alles, was du brauchst, um mein neues Leben anzufangen. Gefälschter Pass, Falschgeld und meine falsche Nummer für den äußersten Notfall. Fernando Valenzuela? Der Baseballspieler? Der über alles geliebte Baseballspieler macht sich drauf gefasst, haufenweise Freunde zu haben. Bringen Sie mich einfach nur zur Talentshow. Du schaufelst dir dein Grab, Fernando. Psst, hey, Sie sind doch dieser Typ. Sagen Sie es. Psst, da ist ein Kind auf der Bühne. Ich weiß, das ist mein Kind. Kommt Sie schon, sagen Sie es. Nein, sagen Sie es einfach. Ich werde es nicht sagen. Vergessen Sie es. Um genau zu sein, werde ich es nie wieder sagen. Nie wieder. Typischer Hollywood-Schnösel. Oh gut, du bist noch nicht dran. Ist aus dem Bio-Raum. Ich glaube, das sind Skorpione. Keine Ahnung, was du mit ihnen anstellst. Vielleicht essen? Oder du lässt sie auf deinem Gesicht rumlaufen. So waschen ja ab. Freuen wir uns nun auf unsere nächsten Kandidaten. Wünschen Sie mir Glück. Du hast die Skorpione vergessen. Die brauche ich nicht. Das ist mein Baby. Oh nein, was macht er da? Hallo, ich heiße Gossamer. Und ich werde singen. Im Frühlingswind, als wir uns sind begegnet, hat's geregnet im April. Im Frühling, sagt man, wird das Feld gesegnet, wenn es regnet im April. Die Nacht war lang, wir sprachen nur von Liebe. Sie bleibt nur, wenn das Schicksal es so will. Im Frühling ist sie manchem schon begegnet, wenn es regnet im April. Ja! Find ich gut. Für Ihre Hilfe kann ich Ihnen gar nicht genug danken. Doch können Sie, Sie sind eine Hexe. Sie können alles. Wedeln Sie mit Ihrem Zauberstab. Machen Sie mich stark. Ja, ich will stark sein. Super stark. Mit Flügeln. Und geben Sie mir den 3D-Blick. Halten Sie sich von meinem Sohn fern. Was hat es mit dem Glasding voll Sand hier auf Sie? Ist eine Garage für Skorpione. Wo sind die Skorpione? Mich hat was ganz doll gebissen! Beste Freunde. Frechland. 2 a.